Sali zusammen, was geht ab? Mein Name ist Adi Toto und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal und mein Stuhl, der knirscht. Hört ihr das? Ich kann euch nur Danke sagen, dass das vorletzte Video so richtig gut bei euch angekommen ist. Es hat jetzt 800 Aufrufe und etwa 60 Likes und es haben wirklich schon alle YouTuber gesehen, die selber drin vorkommen, was ich auf jeden Fall richtig nice finde. Und da muss ich auch nochmal Danke sagen an Ask Switzerland, dass er das auf Twitter gepostet hat, den Link vom Video, und darum haben es auch wirklich, glaube, alle YouTuber gesehen, sonst würden die so ein Video nie anschauen, würde ich mal denken. Und ja, das ist auf jeden Fall nice. Dann muss ich euch auf jeden Fall fragen, welche Kappe oder welchen Hut fändet ihr für das Video am geilsten? Vielleicht die Kappe oder eher der Hut? Oder fändet ihr vielleicht eher der Hut hier fresh? Weil ich meine, das ist der spanische Hut und der ist auf jeden Fall fresh. Aber ich würde doch eher sagen, für das Video brauche ich doch lieber Kappe. So, Jungs und Mädels, wir steuern auf die 100 Abonnenten zu. Wie wir hier gerade sehen, ich bin gerade an meinem Computer, haben wir jetzt 88 Abonnenten. Das heisst, es fehlen nur noch 12 bis 100 und what the fuck? Es ist jetzt etwa eineinhalb Monate her und es sind jetzt einfach so viele Leute dazugekommen. Jungs, für mich ist es wirklich nicht selbstverständlich, dass irgendein Mensch von der Schweiz draussen meinen Kanal abonniert, weil es gibt wirklich irgendwie 200, 300 von Kanälen draussen, die irgendwelche wahrscheinlich bessere Videos machen als ich. Aber ihr seid so dumm und abonniert mich, also habt die Bestätigung, dass ihr dumm sind. Jetzt kommen wir zum essentiellen Teil von dem Video, und zwar habe ich einen Schweizer YouTuber photoshoppen mit dem Photoshop CC. Und Jungs, ihr seid so eine geile Community! Gebt euch das einfach mal, Alter. 9 Dislikes, wie geil ist das denn? Nein, Spaß. Schaut jetzt, was ich hier geschrieben habe. Danke fürs Schauen, schreibt doch einfach mal an YouTube in den Kommentar, wo ich mit Photoshop könnt bearbeiten könnt. Dann scrollt man so ein bisschen runter, gesagt, 62 Kommentare. Geht weiter. Findet man irgendwo einen Kommentar, der mit Photoshop zu tun hat? Nein, es gibt nämlich in den ganzen 60 Kommentaren genau einen Kommentar, der gesagt hat, wer ich photoshoppen sollte. Wo ist er denn jetzt? Jungs, ich habe den Kommentar gefunden, er ist vom Urgamer. Grüße gehen aus an dich. Wie viele Abonnenten hast du? 127. Oha. Boy! Bei mir kommentieren Leute, die mehr Abonnenten haben als ich selber, Alter. Ich bin so geil. Du mal der leicht aufgewärmt photoshoppen. Auf jeden Fall geben wir das jetzt einfach mal in Google, um zu schauen, ob es ein Bild von ihm gibt. Und wie man hier sieht, kommen wir hier eher, ja, würde ich sagen. Alles klar, Jungs, gebt euch mal das Thumbnail. Er macht schwarze Schrift auf schwarzem Hintergrund. Jungs, das kann ich besser. Ein Föteli. Ich mag Gurken mit Aromat. Ich weiß nicht, ob ich es richtig geschrieben habe, Jungs, aber egal. Der würde auch das jetzt so hier ansetzen, würde das Ganze markieren. Oh, was habe ich jetzt gemacht? Scheiße. Jetzt geht er da drauf und nimmt die Hintergrundfarbe. Jungs, mein Thumbnail ist fertig, würde ich sagen. Meinung in Beschreibung. Natürlich wollen wir uns jetzt nicht über andere Leute lustig machen, sondern die photoshoppen. Wir nehmen jetzt einfach das Bild, obwohl es scheiße ist. Oder wollen wir eher das nicht? Ihr könnt im Fall fürs nächste Mal auch andere Leute reinschreiben, die ihr photoshoppen könnt. Einfach bitte vielleicht Leute, die ein bisschen mehr Bilder auf Google drauf sind. Das Einzige, was ich an ihm nicht so schön finde, sind seine Lippen. Seine Lippen müssen anders werden. Und allgemein, das ganze Bild ist halt schwarz-weiß, darum kannst du das nicht so gut machen. Aber darum sticht es dann am Endeffekt. Und darum sticht es dann im Endeffekt desto mehr raus. Farbton, Sättigung, Färben. Nein, es ist so schön. Weißt du, so, wenn du so in deinen Videos wieder auftreten, das wäre einfach schon, ja, finde ich jetzt ein bisschen besser. Also den hier unten nehmen wir weg, würde ich sagen. So, wow. Vielleicht ist er eher so der Money Boy Getter. Oh ja, das muss es sein, Jungs. Die Kette ist nicht ganz so, wie ich sie will. Darum tun wir sie oben ein bisschen abschneiden. Also das da unten muss auf jeden Fall alles so bleiben. Also wir jetzt schauen, ob wir das können verändern können. Okay, gut. Die Kette hätten wir angelegt. Vielleicht müssen wir sie dort oben noch ein bisschen schöner abschneiden. Ich meine, was wäre ein Money Getter ohne eine nice Sonnenbrille? Jungs, die Sonnenbrille müsste doch sein, die passt doch zu ihm dazu. Ja, so legt die an. So, da würde ich sagen, hätte seine Sonnenbrille doch schon mal angezogen. Auf jeden Fall bekommt er schon mal den Swag hart abgeturnt. Oh, das passt doch auf jeden Fall zu ihm. Doch, ich finde, das ist schon gut. Das ist halt einfach der Boy himself, Alter. Schaut euch da an. Wenn der das nicht aufs nächste Thumbnail von seinem Video macht, dann weiß ich auch nicht. Ich schicke ihm das auf jeden Fall, obwohl ich gar keinen Kontakt zu dem habe. Aber ich schaffe das auf jeden Fall. Und wenn er es nicht aufs Thumbnail vom nächsten Video macht, dann ist er einfach ein bisschen blöd. Weil ich meine, wenn du so ein Bild aufs Thumbnail machst, dann bekommst du einfach Klicks. Boy. Das war's dann gewesen, Jungs. Hätten wir da schon photoshopiert, auf einer Ebene. Blab. Reduzieren. So, hätten wir das. Was ich vielleicht noch machen könnte, gibt es da irgendein wunderbares... Ja... Jungs, jetzt ist es schön ausgeschnitten. Nehmen wir ihn und setzen ihn da runter. Jungs, Da haben wir ihn. Das da hinten ist auch noch so ein bisschen Feuer, weil er ist halt noch ein bisschen leicht aufgewärmt. Jungs, ich würde sagen, das ist es gewesen. Schreibt mal einen weiteren YouTuber in den Kommentar, den ich photoshoppen könnte, dann mache ich das. Und schreibt vor allem auch Vorschläge rein, damit ich weiß, wie ich ihn anbekomme. Und ja, ich würde sagen, wir sehen uns beim nächsten Video. Jungs, ich bin euch gesehen. Tschüss!